Ich hoffe, dass ihr Lotte nicht böse werdet. Ich habe lange über eine Sache gedacht und jetzt ist es Zeit. Ihr wisst, wenn ich mit meinem Freund bin, fühle ich mich anders. Was ich versuche zu sagen ist, ich bin Deutsch. Scheiße! Du bist nicht Deutsch, du bist ein Dummkopf. Ja, ja, die schönste auf der Welt ist meine Barbarat. Was mir an ihr gefällt, das ist ihr schrauzes Art. Sie hat so himmel, himmel, himmelblaue Augen und einen purpurroten Mund. Ja, ja, die schönste auf der Welt ist meine Barbarat. Was mir an ihr gefällt, das ist ihr schrauzes Art. Ja, sie ist so wunderbar wie Schweizer Barbarat. Ja! Günter, Günter!